Wir spielen ja das Album Liebe nach und es gibt jetzt einen Nachzügler auf dem Album Liebe. Es gibt ein neues Lied, das wir jetzt zum allerersten Mal ever, ever, ever gerne für euch spielen möchten. Ich will eigentlich gar nichts dazu sagen, der Text ist relativ selbsterklärend. Der Song heißt Wie früher meinte ich.